Zwiebeln noch hier oben genau das gleiche Prinzip. Aufstecken und nach links herausdrehen. So, schön ablösen. Ihr seht hier, das ist so ein Bolzen, der hier durchzwiebelt. Der ist hier hinten in dem äußeren Bereich der Bremsanlage verbunden. Und der hält das dann schön in Position. Ja, wenn wir das jetzt gelöst haben, ist dieser Part der Bremse dann frei beweglich und wir können daran rummachen. So. Ja, erster Bolzen, schön raus, schön raus. Und um den rauszudrücken, geht ihr hinten vorsichtig rein und schiebt ihn raus. So, da ist er. So, erster Bolzen extrahiert. Und das gleiche, was wir jetzt hier oben an dem gemacht haben, machen wir hier natürlich auch noch weiter. Das heißt also schön wieder einschulen und rausdrehen. Ja, die müssen auch schön zart drin sein. Wir müssen jetzt nur unten am Gewinde dann einen Drehmoment setzen. So, wenn wir hinten sind, helfen wir von hinten nach und schieben den Bolzen heraus. Hopp, und haben ihn. So, und jetzt seht ihr, ist dieser obere Bremssattel locker.